Individuelle Diagnostik und Therapie, was ist das eigentlich? Brauche ich das? Und wo ist mein Nutzen? Ich kann sie natürlich zuballern mit ganz vielen Einzelpunkten und wenn ich dann ganz viele untereinander habe, dann so, aber jetzt kommt eine Serie, wo ich an jedem Wochenende Ihnen ein, zwei oder drei Punkte zeige, wo Sie erkennen können, wo der Nutzen liegen kann. Und wenn Sie selber für sich den Nutzen vielleicht nicht erkennen, so wissen Sie garantiert jemanden, der davon Nutzen hätte und können diese Information weitergeben. Viel Spaß dabei! Es geht heute in meinem Wochenvideo darum, Ihnen klarzumachen, was man eigentlich unter individueller Diagnostik und Therapie versteht oder was ich darunter verstehe. Und dabei möchte ich Ihnen an einer ganzen Reihe von Beispielen verdeutlichen, welche Symptome, welche Krankheitsbilder Studien belegt davon profitieren, wenn man ein paar andere Fragen stellt und dann sozusagen auch mit den Antworten, die man darauf bekommt, individuell therapieren kann und diese Kontrollparameter auch nutzen kann, um im Verlauf zu überprüfen, ob das, was man tut, denn auch wirklich funktioniert. Und da fangen wir heute mal an mit dem Morbus Parkinson. Welcher Parkinson-Patient möchte nicht vielleicht so ein bisschen wissen, welche Prognose er eigentlich hat? Es gibt ja Fälle, die sehr langsam verlaufen und es gibt Fälle, die plötzlich und unerwartet von Tag zu Tag schlechter werden und dann plötzlich aber auch wieder in eine Phase kommen, wo sie sozusagen für lange Zeit einen Status quo behalten. Und das ist in der Regel nicht schicksalsgegeben, sondern das kann man auch messen. Und dafür gibt es sogenannte Zytokine, also Botenstoffe, mit denen sich die Zellen innerhalb des Körpers unterhalten. Und das sind in der Regel die proinflammatorischen, also die entzündungsfördernden Botenstoffe, die da unterwegs sind. Und da will ich Ihnen mal kurz aufzählen, um welche es geht. Und die können wir dann nämlich auch in einem Labor, also Blutprobe, einschicken und haben nach einer guten Woche das Ergebnis. Und bei diesen Botenstoffen Zytokinen geht es um eine Mischung, nämlich um pro- und antientzündliche Botenstoffe. Wir haben zum Beispiel das CRP, wir haben das Interferon Gamma als Leitzytokin der TH1-Antwort, wir haben aber natürlich auch Interleukin 6 und Interleukin 10, was ja auch die Bremse im Immunsystem ist. Und wer es ganz genau lesen will und wissen will, der schaut sich meine Newsletter vom 1.8. an. Dort ist es auf die Studie verlinkt. Der Diabetiker. Der Patient mit der Neuropathie, also der, bei dem die Nerven Schaden nehmen. Und der Diabetiker ist natürlich prädestiniert dafür, dass das bei ihm passiert. Aber es gibt natürlich auch eine ganze Reihe anderer oder zum Beispiel Krebspatienten, die unter der Chemotherapie auch Nervenschäden erleiden können. Und es ist natürlich toll, wenn man das vermeiden könnte oder wenn man das Ausmaß deutlich reduzieren könnte. Und für den Diabetes hat zum Beispiel die Sydney-Studie gezeigt, dass bereits eine 5-wöchige Therapie mit Alpha-Liponsäure die ersten Verbesserungen einer Neuropathie mit sich bringt. Eine andere Studie hat zum Beispiel gezeigt, dass wenn man Carnitin, also eine Aminosäure, die für die Fettverbrennung in den Mitochondrien notwendig ist, dazu gibt, und zwar 2x1 Gramm am Tag, dass man dann sehr wohl die Schäden auf das Herz und auf die Nerven deutlich reduzieren kann, ohne dass die Chemotherapie darunter leidet. Oder der Diabetiker hat einen erhöhten Zuckeranteil, sonst hätte er keinen Diabetes, und der muss natürlich irgendwo auch verstoffwechselt werden. Und bei dieser Verstoffwechslung des Zuckers kommt es in der Regel zu einem Mehrbedarf an Vitamin B1. Und dieses Vitamin B1 ist ein wesentlicher Kofaktor für eine ganze Reihe von Enzymreaktionen bei Carboxylasen als auch bei Pyruvat-Dehydrogenasen und ist sowohl in der Zelle als auch mitochondrial von essentieller Bedeutung. Und da ist es durchaus notwendig, manchmal mehr als das 100-fache oder 300-fache dessen, was ein gesunder Mensch benötigt, zu ergänzen.
um hier einen Effekt zu erzielen, wie sich in der laborchemischen Kontrolle eben auch belegen lässt, wenn Patienten mehr als 100-fache Mengen nehmen und so gerade mal eben im oberen Normbereich der Range von zu wenig und zu viel liegen. So, wir haben jetzt etwas gehört über eine neurodegenerative Erkrankung, den Morbus Parkinson und dessen Prognose. Und bei dem Diabetes wissen Sie ja auch, dass die Nervenschäden eigentlich schon auftreten und die kleinsten Blutgefäßschäden schon auftreten, bevor Sie überhaupt wissen, dass Sie einen Diabetes haben. Umso wichtiger ist also, dass man sich um den Prädiabetes kümmert. Und Sie haben gehört, wie man mit 2 Zusatzstoffen, aber natürlich auch weniger Zucker essen, weniger Kohlenhydrate essen, mehr Bewegung haben, erreichen kann, dass man einen Diabetes, möglicherweise einen Typ-2-Diabetes, ohne eine Diabetes-Medikation da auf Langzeitzuckerwerte bringt, von denen Diabetiker mit Medikation, aber ohne diese Erkenntnis nur träumen. In der nächsten Woche hören Sie nun etwas über die Herzschwäche und dieses Thema Herzschwäche betrifft nicht nur den Patienten mit dem schwachen Herzen, sondern es ist natürlich nicht minder wichtig für jegliche Form von Mitochondrienfunktion und Sauerstofftransfer und damit eben auch für jeden Sportler, und zwar insbesondere für den Profi und ambitionierten Amateursportler von Bedeutung. Und wer innerhalb einer Saison noch etwas erreichen will, der braucht natürlich auch eine individuelle Lösung. Seien Sie gespannt.